Neues Stück Geschotz. Mag ich net. Was ich mag, is en Bossfight. Die Muräne aus der Tiefe. Ja, wo is die Muräne? Da unten. Die lauert auf mich. Nein, hört auf zum Singen. Macht dann wahnsinnig. Pass auf, die Münze, die krieg ich. Weiter nix. Ja gut, krieg ich nix. Bei meiner Spielweise. Moment. Geht der nimmer. Mann, gibt mehr Punkte. Da rum irgendwas. Leute, den Kopf durch die Mauer. Oh Gott, die aa noch. Net die Muräne. Da sin noch zwo. Alter, schwimm. Au. Da, schnell weg da. Aha. Der Big Boss. Ja. Das war aber gleich mal mein Ende, gell? Ein frühzeitiges Ende. Also, wenn mich fragt, dann ist das keine Muräne, sondern ein chinesischer Drache. Scheiße. Das kann wieder mal ein bissel heikel werden. Haben wir Leben? Net, gell? Diesmal net. Der wieder aufgeht. Scheiße. Da gehen wir hinten und vorne durch. Aha. Mein Leben. Wo ist er? Scheiße. Ja, siehst du, das wird wieder ein bissel dauern. Da muss man sich jetzt die richtige Taktik ausarbeiten. Pass auf, geh da um. Oder kommt der von hinten? Scheiße! Der ist so schnell. Gehn mer do um. Er kimmt nämlich widder mol von ummert. Scheiße. Pass auf, wird schon. Jetzt mol noch links schwimme. Geht das? Und dann widder do um. Er schwimmt nämlich noch rechts, oder? Unklugerweise. Ja, los, Nummer. Wenn möglich. Hemmer jetzt aa de großen Goschen? Scheiße. Jetzt hat. Ja, nach unten. Pass auf, bleib mol do unten. Scheiße. Ja, das Blöde is, so schnell bin ich net. Vorsicht, aufs Geschwür. Ja, was is, wenn ich do runnergeh? Do trifft er mich net, oder? Blöd is, ich triff aa net. Weiter wird's net. Voll. Treffer Nummer 2. Oh, kommt noch von da hinten. Scheiße. Ja gut. Is aa kaa Schwanz riere kenne. Pass auf, Geschwür Nummer 1. Das hammer. Und dann gehn mer do runner. In Deckung. Da unten trifft er mich net. Theoretisch. Moment, nächste Runden. Dann hol's en. Voll. Und jetzt kommt er von links. Das heißt, ich bleib da unten. Oh. Bleibt er net. Genau in die Schnauze. Jetzt hat. Voll. Oh, ye have saved me. Kriegt er's. Vom Drachen zur Krabbe.